Ja, du hast recht. Wo bist du? Da bist du. So, machst gerade einen Salto rückwärts. Sehr gut. Gib mir den Pfeil wieder. So, ich gehe da mal looten. Vielleicht hat es ja da irgendwo. Das ist im Fall das Questhaus wahrscheinlich, wo wir schon mal waren. Schau mal gerade links. Hinter dir. Ist da ein aufgeschlagene Ding? Ja, da sind wir schon drin gewesen. Nein. Ist da nichts mehr drin? Doch, durchsuche, aber es ist leer. Ja, das ist das Quest-Item gewesen, das ich müssen suchen. Ach so. Siehe Volk, weiss Da ich hat nicht. Auch eine Feuerstelle, die wahrscheinlich irgendjemand von euch mal gemacht hat. Gut. Also, ich muss zu meinem Velo in dem Fall jetzt. Hä? Dein Velo findest du irgendwo In die Richtung da. Auf dieser Welt. Das steht doch genau vor der Basis. Ja, genau. Also hättest du das nicht müssen sagen. Ich sehe es ja. Es wird mir auf dem Radar angezeigt. So beschissen. Aha, warte, ich bin ja am Holz sammeln eigentlich. Hä? Wie viel Holz brauchst du denn noch, Juti? Ich habe. Wie viel? Oh, erst 2000. Nicht einmal 2000, das längt dir nicht, hä? Mal das lang. Das Spikes brauchen wir, glaube ich, keine mehr. Oh, muss ich noch eins reinschlagen? Okay. Aber Lehm wäre noch toll. Lehm? Aber ich habe keine Schaufel. Da kann ich dir eine geben. Hey! Ich treffe im Fall aus einem halben Meter einen Elefant nicht. Hey! Ich sollte weniger Bier trinken. Apropos, kommt mir gerade in den Sinn. Oh, hey, sechs Schüsse für einen Zombie. Ih. Kann ich grad vergraben. Ah, sehr schön. Oh nein, da hat es ja wieder irgendwo welche Minen, ganz sicher. Ja. Was sagt euch der Bierstand? Ich bin nicht gestorben heute. Das stimmt gar nicht. Nein, das zählt nicht. Sicher zählt Ja, das. Das können wir im Fall nicht Also sorry, sonst muss ich im Fall Zettel. Nein, das zählt nicht, weil das war ein Test gewesen, ob das funktioniert oder nicht. Das zählt also nicht. Bitte, liebe Leute. Und schau, der Kokinator hat Lust zum Mitzocken. Du darfst gern joinen, du darfst gerne da dabei sein, wenn du Vor willst. der Hordennacht ist genau Ja, das ist perfekt. Das ist perfekt zum Einsteigen. Oh nein, ich wollte nicht aufsteigen. Egal. Oh, Take it. Hör mal auf zu schiessen, das macht mich ganz nervös. So, brauchst du noch ein bisschen Holz, Juti? Ja. Es gibt im Fall keine Zombies, die schießen. Also, Gehst du jetzt wow. Lehm graben? Dann gebe ich dir eine Schaufel. Also, gib mir eine Schaufel. Bitteschön. Ah, das macht mich nervös. Aber nicht in der Nähe von der Basis. Wo soll ich denn Lehm schaufeln? Gang Warte, weit ich muss weg. Also warte schnell, da kann ich einfach die Erde abschaufeln und dann ist vorbei, oder? Also, Aber in der muss Nähe ich ist nicht auch das irgendwie gross- Problem, dass die Zombies anfangen zu graben in der Nacht und das will ich nicht unbedingt. Ja, das ist okay. Oh, ich habe noch eine Schatzkarte gefunden, habe ich gerade gesehen. Ja, das ist egal, wenn du keine Ahnung hast, wir helfen dir. Wir sind ja Profis jetzt geheissen. Weißt du nicht genau wer, aber. Gut, du Ihr bist- zwei sind Profis. Gleich, wie wenn der Game Rock mit uns zockt, irgendeiner hat einfach keine Ahnung. Das ist genau. Also, ich muss jetzt, es hat geheissen, weit weggehen. Und weißt du, lieber Kukinator, grundsätzlich geht es nur darum, dass man Befehl ausführt. Genau, du kannst Lehm graben. Eben. Ich Das kann ist jetzt die Aufgabe. graben. Und immer wenn du das Velo siehst, nehmen und es irgendwo herstellen. Möglichst weit weg vom Game Rock. Dass es dann der andere darf suchen, richtig. Ja, genau. Also, wo soll ich denn Lehm graben? Möglichst weit weg, hast du gesagt. Ja, Oder? schau irgendwie im Norden. Jetzt bin ich in den Süden gefahren. Ist das jetzt nicht gut? Also dann fährst du noch ein bisschen weiter, noch ein bisschen, noch ein bisschen, noch ein bisschen, noch ein bisschen. Und Oh, aber warte, noch da ein hat es ein Zombie. Siehst du, das ist wie ein kleines Kind. Da gibst du irgendein, macht das und dann verstrickt er sich wieder irgendetwas und er macht nie das, was er Ich soll. verstricke mich gar nicht. Ich wollte einfach das Zombie weg haben da. Ah, komm, ich hasse. Oh, Können wir den Kukinator haben? Ich glaube, der ist viel zuverlässiger. Vor allem vielleicht nicht besser wie ich. Der hat sicher dreimal daneben gehauen. Ey. Stehst du nochmal auf? Stehst jetzt du nochmal auf? Bitte. Cooking Pots brauchen wir noch gerade, oder haben wir unterdessen wieder? Nein, haben wir genug. Scrap. Also, weiter in den Süden fahren in dem Fall. Komm, wir fahren in den Süden. Nein, dort ist Also, soll okay. ich dir. Dort bist du genug weit weg. Was? Da ist genug weiter weg. Jo, ja. Da beim Stein. Okay. Also, soll ich dir eine Einladung schicken, lieber Kukinator? Dann sag das einfach. Dann mache ich das sofort und dann bist du gerade dabei. Im Chat, im Discord, in unserem Discord innen steht dann auch, glaube ich, das Passwort. Nein, es steht gar nicht, gell? Nein, Dort das ist drin. Top Secret natürlich. Das ist Top Secret, genau. Aber der Juti wird dir sicher das Passwort verraten, wenn Oh, du wenn ich's dann noch wüsste, ja. im Discord kommst. Ich glaube 1, 2, 3, 4. Probier mal. Nein, es ist 1, 1, 1. Kennst du den Hacker Report? So, das langt. Fertig, mach jetzt keine Spikes mehr. So, oh ja, Durst, sehe ich gerade. Wie Hast du jetzt sind wir dann noch zu vierten, Probleme das wird ja lustig. Ja, das mit wird dem super. Headset. Ah, sehr gut. Kann ich eigentlich Bier gegen Durst trinken? Nein, Für was ist das? Ah, Stamina-Regeneration. Okay. ja, Bier ist Also voll sinnlos, wirklich. Nicht so Nein, im ich realen trinke Leben. gern Bier. Ja, Cheers. ich auch, absolut. Aber Ja, Ich jetzt trinke einfach aus mal ein Prinzip Bier. Es wird sicher kein Bier verkauft. Nein, verkauft wird nicht. Aber Judy will aber. Ja, super gewesen. Dann sauft das Hast du schon Zeug mal doch ein halt Problem wieder. mit dem Headset? Das sagen sie Das immer. ist Das ist so die natürlich Standardausrede. Mein Headset ist kaputt. Also ohne Headset wird es im Fall schwierig. Vor allem als Neuling musst du ein Lied singen, das urheberrechtlich geschützt ist. Ja, stimmt. Dir stellen da krasse Anforderungen. So. Wow, hinter jedem Bild ist etwas, aber kein blöder Messbecher. Hinter jedem Bild ist etwas. Da kommt mir schon wieder der Mann im Hatter in den Sinn, der ein Bild malt. Was, Karre, kannst du mir mal. Von einer Kuh. Mach mir mal ein paar Zementmixer. Am Waldrand. Und schmieden. Ja, ich komme. Nein, komm ich. Scrap. Kommt er oder kommt er nicht? Nein, weiß es nicht. Kommt der oder kommt der nicht? Hey, hinter jedem Bild eine Kiste. Also, ich probiere jetzt mal schnell. Scrappen einfach alles. Ja, ich komme kurz Zementmixer und. Ein Kollege von mir spielt auch gerade Seven Days to Die. Schön, gut zu wissen. Die Judy, ich sehe dich gar nicht. Workbench Schematic. Ah, du bist gar nicht online, lieber Kukinator. Ich kann dir gar keine Einladung schicken. Oder bin ich im nicht online? Steam. Das kann auch sein. Oh, das kenne ich gar nicht. Ich habe da im Fall ein Table Saw. Also, Ja, ist nicht so wichtig. Ja, das ist für dekorative Zwecke schon wichtig. Oh, das ist der geil. Ich finde das. Okay, dann für dich machen wir extra eine, ja. Ich mach's auch. Das Kannst bin sicher du den Liegestuhl bauen damit. Ich möchte auch schöne Sachen haben in unserem Keller unten. Gell? Ich hätte noch neue Kleider, wenn wir noch eine Modeshow machen und schauen, entscheiden, was am besten ist. Unbedingt. Der nur verwirrt hat jetzt das letzte Mal nicht entschieden, ob du sollst den Cowboy-Hut oder da deinen Briefträger-Käppli anlegen. Das könnt ihr jetzt noch nachholen. Nur verwirrt bist du da. Er ist sicher da. Und oh, schau, der Kukinator hat es geschafft. Warte, ich probiere noch eine Einladung zu schicken. Ich drücke immer die falschen Knöpfe. Ah nein, halt, ich muss gar nicht. Du müsstest, ja, liebe Judy, oder? Im Steam? Ja. Du, das langt im Fall noch für die Hodennacht. Das ist der geil. Freude. Aber ich sehe es nicht. Ich sehe dich nicht, tut mir leid, ich sehe dich nicht. Für das müsste ich ihn aber als Kollege haben. Er kann dich ja suchen im Ding, weißt du, im Browser. Ah, ja, Ist du wahrscheinlich kannst die- einfacher, ja. Gang im Kukinator, gang im Ding, im Game innen, auf Join Game, nachher irgendwo kannst du browsen und dort oben so kleine Buttons und irgendwo kannst du, aha, nicht, müsste ich das Freund haben, hä? Und suchst einfach nach Judy. Und nach gefühlten 30 Jahren, plus minus 1, findest du ihn. So ist es einmal uns auch gegangen. Oder Und schickst du eine uns geht's auch Freundesanfrage auf so, Steam. wenn wir uns wollen, auf den Judy seinen Server einloggen. Ja, aber Vor jetzt allem, ist weil der wir das Friends Passwort sind. aber nicht wissen. Es hat Sternchen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, ja, jetzt hätte ich das können testen. Ja, Hey, genau, extrem, mal schauen. Wirklich geil, Judy. Finde ich super. Finde ich ganz cool. Was sind ihr eigentlich am Machen? Einfach, dass ich schnell Habe ich update. ganz allein müssen machen, weil du nicht gekommen bist. Ja, es tut mir mega leid, aber ich erkläre das, wenn der Stream nicht mehr da ist. Wenn ich das soll erklären. Eigentlich musst du gar nicht erklären. Mal, du darfst schon erklären, dass du hast müssen viel und fest arbeiten. Nein, ich habe gar nicht müssen arbeiten. Aha. Das wäre ja easy. Ich bin einfach nicht wichtig genug, das wollte er mir noch sagen. Ja, genau. Ich habe den Fall noch online gesehen, aber er ist irgendwann mal bei 12 hinein, ich denke, oder um 11, ich bin nicht ganz sicher. Mag ich auch nicht mehr. So, wie viel Lehm brauchen wir? Viel. Yucca Juicy Smoothie. Was ist der? Juice Smoothie. Juice, schon zu spät. Ich nehme jedes Smoothie. Smoothie, Smoothie Jutti. Juicy Smoothie. Tutti Smoothie, ja, genau. Das kommt gut, das kommt gut. Eieieiei. Ich habe noch Eisenaxt gelootet. Steinsand, das brauche ich nicht. Dann hat Rohstoffe, Eisen, Lehm. Also es gibt noch Room für Improvement. Hä? Ja, das kann man Bauteile. Ausbauen. Upgrades, da hat die eins. Aber ich Oh, wäre mal froh, wenn du zwei Schmieden und zwei Mixer machen könntest. Wieso brauchen wir eigentlich so viel Schmieden? Ja, das ist erst der Anfang. Warte mal ab, ich habe da Ja, einen wir brauchen grossen glaube ich Stil sechs, geplant. oder? Dass es schlau ist. Wir machen sieben. Ja, Für oder riesen sieben, ich weiss es nicht mehr. Sieben, für jeden Tag ein Schmiede. Da finde ich super. Stein, Clay, Leather, Duct Tape und Short Iron Pipe. Oh, wie sie das Zeug jetzt zusammengefunden haben. Ich kann mal allgemein. Ja, also ich habe Eigentlich- alles Zeit gebraucht, bis ich mich dort unten im Keller zurechtgefunden habe. Was ich nicht gefunden habe, sind die Fesselspiele. Die haben irgendwie, die sind aber vorbei. Ich weiss nicht, wo das die versteckt haben, aber ich glaube, er hat ja dort so eine Tür geplant und dort in dem Raum hinten wird es ja wahrscheinlich noch so weit gehen, dass wir dann einmal zu den Fesselspielen kommen. Von was Wie redet weit runter geht eigentlich? Hey, Duct Tape ist noch das Problem. Hat noch irgendjemand im Inventar? Nein. Oh. Ich geh mal zum Händler. Oh, haben wir kein Clay Tagsüber. oder hast du noch Clay? Nein, das ist Ich ja bin der Game Rocker Ich bin am losgeschickt. Lehm holen. Soll ich bringen? Muss ich wieder Ja, warte, retour? oder ich komme schnell. Oder ja, genau, ich tu mal ausladen, bis du kommst. Also, was heisst jetzt das? Soll ich jetzt retour kommen? Ich glaube, nein, ich komme bei dir vorbei. Ich gehe jetzt nämlich zum Händler. Weil weißt du, ich bin da jetzt voll im Grabgroove innen. Ja, du graben. Ich komme dann auf dem Rückweg bei dir vorbei. Also ich tue nicht richtig tief runtergraben, ich tue einfach mal den Humus abtragen. Das Aber mir ist alles. wurscht, mach einfach Du klein. hast wirklich meinen Hut mitgenommen! Nein! Echt? Wo? Oh ja. Nein, was macht denn der da drin? Unten beim Händler ist der gewesen. Ja, aber das ist ja gar nicht drin. Ich tue ihn oben rein. So. Ist das der Press Boy Cap? Ja, das könnte etwa passen. Ja, also ich schmeiß ihn da oben rein. Ah, ich bin auch nur verwirrt. Du. Ja, das sehe ich auch so. So, also Kokinator, wenn du noch ein bisschen genauere Angaben brauchst, wie zu unserem Spiel reinkommst, der Judy oder der Skarasnik helfen dir gern. Ja, wo klemmt's dann? Das weiß ich gerade nicht. Weiss nicht, ich habe einfach schon lange nichts mehr gehört, darum habe ich gedacht, ich sage wieder mal etwas. Ja, so. Weil zwischendurch muss ich auch etwas sagen. Ich kann nicht einfach nur still sein und vor mir hin singen. Nein, das geht gar nicht. Das wäre beängstigend. Gell? Definitiv, dann stimmt etwas ganz, ganz Schlimmes nicht. Ja, jetzt könnten wir aber eigentlich wieder mal eins runtergraben da. Sonst wird es mir also langweilig. Ich möchte gerne wissen, ob ich mich kann unter den Stein da durchgraben kann oder ob ich kann, mich durchgraben, ob der Stein dann runtergeht und kaputt geht, wenn ich unter den grabe. Ich Mein müsste Mikro so will sein, ja. nicht. Bin in der Discord-Gruppe. Ah, okay. Entschuldigung. Dein Mikro will nicht. Das ist natürlich dümmer. Alkohol ist nicht beim Trinken. Spiritus. Ja, gefunden. Medizin. Also, warte, ich komme gerade mal schnell schauen, wie es da läuft. Warte, ich habe meinen Discord zu, ich muss ihn schnell auftun. Du. Ja, da bist du ja. I see you. Okay. Ah, die Motoren stehen nicht da. Gut, Motor. Ja. Kick, Ban. Ich könnte kicken und bannen, aber ich kann die nicht. Da kann ich die leider nicht zum Spiel einladen. Das ist schade, wenn das nicht funktioniert mit deinem Mikrofon. Hallo, kann jetzt da wieder raus? Ja, sehr gut. Wie wollen wir das Problem lösen? Ich weiß es gerade nicht, lieber Gucker. Ah, ich muss einfach mega laut schreien. Ja, das ist natürlich gut. Ja, das können wir auch. So wie die Schreierin vorhin, wo sie das Karasnik gesehen hat. Ja, aber sie hat ja gar nicht geschlagen. Sie hat gesagt: "I love you." Wir machen dir nochmal einen, ich muss sie ein bisschen leben lassen, dann schreit sie. Das würde mich schon freuen. Ja, also es wäre schon noch schön gewesen, hat sie richtig geschrauen, echt. Eigentlich könnte das Kara irgendwie in ein Häuschen rein tun, das zumauern und den Tante rein. Oh ja. Aber gib mir keine Munition, dann kannst du Ohne Waffe, ohne Munition, nur mit der Faust. Nö! Mäh. Ja, mit den Füßen, aber es gibt im Fall geile Waffen für die Füße. Du kannst dir so Schlagring zutun. Also Ja, mit, Die gibt's auch nicht. mit der kommst du im Fall auch aus der Seite. Also kommst du auch Hat gleich. jetzt aber Hallo gesagt, hallo? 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 Ja, es lebt! Es lebt! Funktioniert! Sehr schön! Sehr schön! Unglaublich. Hallo, Kukinator! Hallo! Schön, bist du da. Schön, hast du es geschafft vor allem. Ja, die ganze Technik ist halt immer so ein Ding. Das freut mich aber. Jetzt müssen wir dich nur noch ins Spiel reinschleusen. Und dann kannst du gleich Lehm bringen. Die ist gerade zu mir gekommen. Ah, gut, weißt du, das ist das Problem. Er wird wahrscheinlich zuerst noch müssen zu uns Weißt du, überlaufen. Ich Ja, gehe jetzt wäre einfach den Lehm selber holen, weil sonst dauert das noch gute 30'000 Jahre. Irgendwann kommen einfach Zombies und bis dann hätte ich noch gerne die Zeit eingeschmolzen. Ja, dann komm. Ja, ich bin unterwegs. Stress nicht. Also herzlich willkommen. Dein erstes Bier wirst du schon bald müssen zahlen, prophezei ich dir. Ah ja, da haben wir dir nicht gesagt. Vermutlich Aber auf dem Weg das zu ist uns. eigentlich so die Regel. Der, der als erstes stirbt pro Stream, der muss ein Bier zahlen. Aber das bist ja du. Nein, Ich bin erst das hat mal nicht versucht, zählt. ins Das Spiel ist zu nur ein kommen, ja. Test gewesen. Ja, klar. Also, warte, muss ich nicht erst ein bisschen Liste also. machen. Ich schreibe auf. Ein Testbier. Wir nehmen auch zwei Testbier, ist kein Problem. Ich habe einen Strich gemacht, kannst du es nicht ändern. Ist gut. Du führst im Fall mit 4:3:0. Was, ich habe vier und du hast drei? Ja, Echt? Sicher nicht. So viel? Ist im Fall so. So, also, wo kommst du endlich das Karas nicht? Oh, warte schnell, ich muss mein Velo holen. Wo ist das? Da. Ich muss schnell mein Velo nehmen, sonst nimmt's mir dann das Karas nicht wieder weg. Nicht Schloss dem Händler. So. Das Geile ist, ich kann im Stream immer schauen, wo er ist. Nein, das ist unfair, wenn du es aufhebst. Was? Was habe ich gemacht? Nichts habe ich gemacht. So ein fixfertiges Ego. Wer bist du, grün oder blau? Grün, nein, blau. Ich bin gelb. Nein. Ah, der Jude ist der grün. Haben wir Ich bin pink. Nein, das Ja, eigentlich müsstest du pink sein, das kann das nicht. Kann ich das einstellen? Nicht, dass ich wüsste. Kukinator, bist du noch da? Ja, ich bin noch da. Ah, sehr gut. Dann komm endlich mal da! Und Ich brauche wie? jemanden, Wo ist mein der Lehm? Wo ist mein Lehm? Da ist die Lehm. Da, warte. Ich sag das gerade, warte schnell, Kukinator. Also, hast du das Spiel offen? Wo bist denn du, Skara? Bist du gar nicht da? On my way. Wait a 200 minute. Meter Wait a von minute. Was? Wait a minute. Aha, bist Also, du noch lass nicht jetzt schnell. Es ist 17:25, schon bald kommen die Zombies. Ich würde dir empfehlen, daher zu kommen. So schnell wie möglich. Ohne zu sterben. Also, das überlassen wir dir. Merci. Ganz drauf an, wie viel Bier du sollst zahlen. Oh nein, meine Schaufel ist am. Nein, und jetzt musst du zurück zur Basis, ohne Scheiße jetzt. Nein, ich habe genügend Reparaturkits von dir ja bekommen. Du, ich habe 5400 Lehm, wo bleibt da der Abtransport? Ich komme Er gerade. schnackt zu dir. Und wie kann ich euch Nachjoinen? I. I. Ah, aber du bist noch nicht auf dem Server. Nein. Okay. Ja, also du musst im Spiel Ah, Zombie! einem Spiel beitreten. Hey, kannst du mal geben? Ja, geschafft. Sehr gut. Und dann hat es dort irgendwo. Ah, grüezi, was machst denn du da? Ah. Da, nimm. Und jetzt? Danke. Jetzt hast du dort verschiedene Servers. Dort würde ich mal besuchen. Eingeben, Juti. Und dann setzt er eigentlich das. Also eigentlich wäre einfacher, der Judy addet im Steam, oder? Oder Ja, geht ich das? habe eine Freundschaft davon geschickt. Oh, warte mal, schau. Also, jeder nimmt man den nicht als Freund einfach. Ja, Ja, ihr aber ich die aber Leute nicht aus meiner Community schon, weil die wählen alle links. Ist das so? Ich weiß es doch nicht. Ich weiß doch nicht, was Weil du so eine wählen. grosse Schnur hast, habe ich extra so aus Punkgründen wähle ich extra recht. Ich bin so kein Punk mehr. Aber ich würde es okay finden. Aber warte, ich habe einen Zombie gesehen. Ich glaube, ich muss schnell meine. Der, der die Allee da gepflanzt hat, oder die, das ist auch schön. Ja, das ist mein Gärtli. Hör doch auf. Kukinator, du musst mir auf Steam eine Freundschaftsanfrage schicken, nicht bei Discord. Ah, ja. Der Judy hat zwar nicht gerne irgendwelche Kleider und anmalen tut er auch nicht gerne, aber das macht er schön da mit dabei. Ja, er hat noch Ui. vieles nicht gern. Er hat zum Beispiel auch nicht gern, wenn etwas nicht symmetrisch ist. Ja, oh ja, oh, hey, ja nicht, du, ich sag das. Ist das da Lehm, was du da machst? Ja, so sieht's aus. So sieht's. Ja, Ja, hä? Ich habe 5000 Leben im Inventar. Kannst einfach zurückkommen, aber nimm ihm zuerst Spike weg. Gib mal schnell Nee, Spike. nee. Mal, ich bin voll Schau, ich überladen. bin da- Hey, bist nicht immer so das Kollegenschwein. Das ist nicht dein persönliche Bike, wir sind das Kollektiv. Ja, das stimmt. Hey, ich Das habe im Fall Gemeinschaftswohl. weiss, wie viel Denk ans Gemeinschaftswohl da. Hey, würdest du bitte da schnell weggehen? Ich bin da den Stein am Untermauern, am Unterschaufeln. Das ist im Fall ein Riesenprojekt da. Darfst du mir gerne helfen? Oh, nein. das ist schon der Stein. Judy, wie heißt ich auf Steam? Judy? Oh, welche Überraschung. Genau. Super. Irgendwie 20.000, aber egal. Aha. Ja, das aber können es wir gibt, so. es gibt wahrscheinlich nur einen aus der Schweiz, oder? Ich habe gar nicht gewusst, dass das so ein populärer Name ist. Also ich habe es auch nicht gewusst, dass du so einen populären Namen gewählt hast. Wie habe ich dich denn gefunden? Na gut, ich habe das einfach gewusst, dass du der Judy bist. Ich glaube, ich habe dich gefunden. Hast du mich gefunden? Na gut, mich ist auch einfacher zu finden. Autsch! Irgendwo hat es jetzt Es gerade donnert. gedonnert. Mir hat Hey. mega nicht bei mir, aber wahrscheinlich ist es bei anderen nicht gewesen. Ein Donner ist global, Skara. Wie das Klima. Du, Judy, musst aber im Kukinator schon schnell ein bisschen helfen, weil wie soll er dich sonst finden, wenn er nicht weiss, wer du bist. Ich habe keine Ahnung, ich heisse auf Judy. Gibt es noch ein anderes Ah, warte. Identifizierungsmerkmal? Such mal nach Skarasnik, dann findest du dich an den Scheren. Ist das so? Oder nach Ah. Game Rocker. Ich habe keine Game Ahnung. Rocker ist vielleicht einfach. Aber könnte ich auch, oder? Nicht, hä? Ja, Also also ich wir weiss- sind ja schon Freunde. Kannst in meine Freundesliste schauen? Vielleicht kannst du ihn ja dort, ja, scheren. Hey, ist das kompliziert. Hey, mir und Technik, das funktioniert einfach aber nicht. Ja, Sprich nur für dich. und Technik. Einmal mit Profis, noch einmal. Ah, warte, ich habe Ich gemerkt, teste jetzt gerade, ob es mich tötet. Nein! Und ein weiteres Bier. getötet. Nein, ich bin nicht der Erste, der stirbt. Mal. Meins Es ist ist nur ein nicht, es Test ist nicht nur gewesen. der Erste, es ist pro Tod ein Bier. Ja, aber dann muss ich keine Hast du Stiche es geschafft? machen. Judy, ich habe dir Freundschaft geschickt. Ich schaue. Oh, verdammt! Ich wollte da noch. Bist du ein Name Dupper? Yes. Sehr schön, sehr schön. Da Also haben wir ja jetzt eine super. kleine Unterstützung. Okay. Meinst du den Tuber? Wie schicke ich Wer jetzt hat den Job? Jetzt hör mal auf da! Mit was sollen wir denn hören? Wie ist das gegangen? Nein, nein, nein! Oh! Oh nein, ich komme Hunger über, das ist dann schlecht. Oh, ich auch. Wie schicke ich jetzt aus dem Game aus eine Anfrage oder eine Einladung? Gehst Du kannst einfach rechtsklicken auf. Ah. Was Nein, sag gehst du? auf Sag nicht. Escape und dann kannst du Invite Friends. Und dann sollte er eigentlich dann dort erscheinen. Ich kann nur in Lobby einladen. Was? Mensch. Aber probier's mal dann. Escape. Invite Friends. Wo hast du Invite Friends? Nicht. Drück Esc. Esc. Wo im In Game rein, SC. oder was redet Ja, ihr? im Ja. Game. Im Ach Game. so. Game rein. Hey, mal korrekte Anweisungen da, du. Ei, ei, ei. Jetzt möchte ich ihn in Schutz nehmen, jetzt richtig sein. Okay, und dann, was sollte denn passieren? Passiert gar nichts. Mal, da kannst du auf Invite Friends. Ja, Und passiert dann aber zeigt nichts. es deine Freundesliste an, wo du hast auf Steam. Ja, die habe ich eh schon offen gehabt. Für das hätte ich sie nicht müssen aufmachen. Also, und dann? Ja, und dann setzt es aber irgendwo eben den Kukinator anzeigen, oder eben den Du. Ist er, ja? Und dann kannst du ihn dort einladen. Kannst hinten dran steht dann Einladung schicken. Aua. Also ich könnte. Ich könnte es auch. Aber vielleicht können das halt nur Leute, die wissen, wie dass man. Jetzt muss ich aufpassen, was ich sage. Ja, so gut gedacht, aber probier's mal. Jetzt kommt sicher nicht zurück. Hey, wieso geht der Stein da noch nicht runter? Wo hebt denn der verdammte Stein? Hey, ganz eine wichtige Frage. Hat keine Kiste Farbe? Mal in den Updates, Upgrades, dort hat es ein paar Farben. Wieso brauchst du Farben? Das hat noch zu Farbe. Ja, ich brauche Farbe. Immer. Ich kann auch noch in die Wenn Lobby einladen. Hey, aber weißt du das, Cookie-Natter, du kannst jetzt, wenn du Spielbeitreten machst im Game rein, dann kannst du nach Freunden sortieren, oder? Dann solltest Ja, du mich genau, eigentlich einfach finden. Weil ich Nein, bin nein, nein, offensichtlich komm, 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 definitiv zu blöd. Ich brauche das Passwort. Für das einfach. Oh ja, Passwort. Wo kann ich das Secret-mäßig reinschreiben? Tu's doch in Discord. Du gerade in Oder auf Discord. Oh. Also in der Nein. Aufnahmesession, das ist hidden, Nein, oder? kannst nicht. Mach bei 7 Days to Die rund ums Spiel. Aber das Mach's. sieht nach jeder Löli. Über Steam. Geil, schreib's doch auf Steam. Ah, das ist eine gute Idee. Das schaffe ich, glaube Ja, dann machst du es halt so. Es sieht nicht jeder Löli, weil nicht jeder Löli hat Zugang auf mein Discord. Einfach, dass ich das auch noch schnell einig gesagt habe. Oh mein Gott, das Passwort. Ich habe so gedacht. Wow! ich. Ich finde es extrem passend. Ich finde. Sehr kreativ. So, jetzt muss ich mal etwas essen da. Hallo. Es wäre fast erratbar gewesen, gell? Also nochmal, hat irgendjemand noch Tape im Sack, sonst muss ich Tape machen, sonst kann ich nicht mehr Forge machen. Nein, ich habe keine Tapes. Ich habe keinen Sack. Aber der. Ich schon, aber den gebe ich nicht her. Ah, es ist voll am Legen. Ich glaube, irgendjemand tritt bei. Brauchen wir noch Holz? Ja. Ja! Ja. Wenn jemand etwas fragt, darfst du nie Nein sagen. Oh, er soll jetzt Lehm machen. Nein, ich habe ja 5000 Lehm, das längt doch mal. Wir brauchen Ja, aber noch nicht, wenn Holz. wir... Oh, Wenn ich habe wir jetzt noch einmal 3000 geholt oder so. Oder Okay, gut. 2000. Vielleicht auch noch Also, ja, dann mach 1000 Holz. Holz, Holz, Holz. 2000. Im Fall extrem mega nicht konzentriert. Bist abgelenkt. Was lenkt dich denn ab? Nicht konzentriert. Das hure Gelaber da. Ja, bist froh, hörst du an meine musikalischen Beiträge nicht. So, ich komme retour. Also ich baue mal drei Forge, ist das gut? Zwei würden lange. Und zwei Zementmixer mal für den Start. Ich muss nämlich etwas zu essen haben. Ich habe keine Ahnung, für was Zement. Also, wo willst du sie hergestellt haben? Kannst du sie sonst auf die Kiste nicht tun, dann kann ich sie selber platzieren. Du, es muss symmetrisch sein, du weißt. Das ist einfach das Problem. Das wird lustig, das wird lustig. Ich stelle es einfach zum raus. Ey, ich sag das im Fall. Ich hätte schon mega übel Lust. Wo ist mein Hut? Wo ist mein Hut? Aber weißt du, Skara, das Problem bei deiner Taktik ist, dass du selber so ein Ordnungssyndrom hast. Und Ja, das stimmt, aber Da schießt dich einfach selber an. An. Ich vermute. Das funktioniert übrigens nicht mit der Heuballe. Frag mich nicht, wieso. Irgendetwas ist falsch. Gell? Hm. Es funktioniert nicht. Nein, Judy, probier mal. Nein. Vielleicht geht es nur bei uns nicht. Nein. Du bist doch der Profi. Ich find, der Cookinator soll das mal testen. Ja, das ist gut. Was? Guck, ja, du musst zuerst mal zu uns finden. Ich bin immer auf die Jungen. Ja, natürlich. Wie alt Die bist Jungen denn und du? die, die als Letztes kommen. Immer auf den Jüngsten. Was hast du für einen Jahrgang? 2000. Ohne Scheiß. Das glaube ich dir nicht. Doch? Ohne Scheiß jetzt. Ja, 2000. Oh, schau, wir haben noch. Du könntest im Fall mein Klient sein. Ist er ja vielleicht? Ja, ist gut. Komm, wir machen noch eine Ecke. Jugendarbeit. Also du siehst, ich habe da vier Eingänge noch parat. Du kannst noch so eine unzählige Räume anbauen. Soll ich mal noch ein paar Sachen wieder mit runterbringen? Ja, das schadet nie. Aber spring! Achtung. Lass los! Lass los! Pass schnell auf, ich droppe dir sie. Pass schnell auf, ich droppe dir sie. Eine. Was brauchen wir denn da? Ich bin im Spiel! Yeah! Mixer schnell. Ja, ich sehe dich sogar, jawohl. Aber ja, ich mach. Nein, Mixer muss ich erst machen. Was muss ich machen? Hilfe! Also, ich hab dir mal Einladung geschickt für Party und für Verbündnis und dann rennst du einfach mal zu uns. Und wie nehme ich das an? Mit Drückst Escape. Nein, halt, stimmt gar nicht. Tab. Tab. Und dann gehst du auf die vielen Leute und ich habe dir jetzt auch eine verbündeten Anfrage geschickt. Oben hast du dann so einen Reiter, wo Players steht. Und dort wirst du dann irgendwie so Pluszeichen haben oder Briefli haben oder irgendetwas. Ein Writer. Wie sagt man dem? Right. Ja, ich bin nicht der Pro, ich bin Pro. Wie sagt man dem? Wenn es Tab, aber Reiter ist im Fall Deutsch. Aber das ist Writer! Ein Writer? Bitte korrekt aussprechen. Ja, ich kann nicht so gut Englisch. Mal schauen. Das ist okay. Es ist Nein, okay. ist super. Ich finde das Wir haben dich super. nicht ausgelacht, wir haben Nein, wir haben mit dir gelacht. Ja. Ja, das sehe ich auch so. Ist okay. Das ist jetzt einfach gerade schnell. Genau. Haben wir irgendwo Forged Iron? Muss ich echt auf das holen? Sag das nicht. Wo habe ich Ich denn das auch nicht da? Das Da, geschafft? keine Ahnung, ich finde es nicht. Oh mein Gott. Ich habe noch gehabt. Schau mal da oben, ich glaube, da oben in der Schmiede. Werkbank. 1,5 Kilometer. Viel wahrscheinlich Glück. Schau mal in die obere Schmiede. Kukinator. Nein, aber das ist nicht so schlimm. Das ist im Fall nicht so schlimm. Nein, das ist easy. Ja. Könnte schlimmer sein. Probier nicht, wenn es Hunde oder Bären hat, gang weg. Und Schlangen und Geier auch. Und Schluck. Also, Okay. Einfach, ich ja. glaube, allem ausweichen. Und Zombies Ich auch. weiß nicht mal, wie man segelt. Ich kenn Oh, Steuer. Drück mal Space, drück ganz schnell Space. Game Rock, Space, Space. Nein. Ja, ich schau, ich fang dich auf, ich fang dich auf. Ich kann nicht, weil das Karasnik ist im Weg. So, Jetzt nein, musst du Space drücken, kannst nicht anders. ich habe jetzt im Fall gerade mein Beinbruch kuriert. Ich tue mir jetzt vor der Horde nach. Gell, du hast jetzt aber nicht das Forged Iron.